Lektion 1. Irgendwelche Tipps, um motiviert zu bleiben, Sport zu treiben? Hast du Tipps, wie du motiviert bleibst, Sport zu treiben? Absolut. Ein Tipp ist, Aktivitäten zu finden, die Ihnen Spaß machen. Das ergibt Sinn. Es ist einfacher, motiviert zu bleiben, wenn es Spaß macht. Ein weiterer Tipp ist, realistische Ziele zu setzen und Ihre Fortschritte zu verfolgen. Also, nebenbei kleine Erfolge feiern? Genau. Es hält Sie motiviert und bringt Schwung. Wie wäre es, konsequent Sport zu treiben? Es kann hilfreich sein, eine Routine zu erstellen und Trainingseinheiten zu planen. Ich verstehe. Machen Sie Bewegung zu einem festen Bestandteil Ihres Tages. Und einen Trainingspartner zu finden, kann Rechenschaftspflicht bieten. Wie einen Trainingspartner zu haben, der sich gegenseitig auf Kurs hält? Ja, es fügt einen sozialen Aspekt hinzu und macht es angenehmer. Irgendwelche anderen Tipps, die du teilen kannst? Wenn du deine Trainingseinheiten kombinierst und neue Aktivitäten ausprobierst, bleibt es interessant. Abwechslung hält die Dinge frisch und verhindert Langeweile, oder? Absolut. Und vergiss nicht, auf deinen Körper zu hören und dich bei Bedarf auszuruhen. Ruhe und Erholung sind wichtig, um langfristig motiviert zu bleiben. Das stimmt, John. Es ist wichtig, auf sich selbst aufzupassen. Danke für die Tipps, Anna. Ich fühle mich schon motiviert. Du bist willkommen, John. Bleiben wir motiviert und bleiben wir in Bewegung. Auf einen gesunden und aktiven Lebensstil. Lektion 2. Sorgen wir dafür, dass wir genug Obst und Gemüse haben. Sorgen wir dafür, dass wir genug Obst und Gemüse haben. Absolut. Sie sind unverzichtbar für eine gesunde Ernährung. Ich füge Äpfel, Orangen und Bananen zur Einkaufsliste hinzu. Vergessen Sie nicht, Blattgemüse wie Spinat und Grünkohl mitzunehmen. Gute Idee. Wir sollten uns auch buntes Gemüse wie Paprika und Karotten besorgen. Und vergiss die Beeren nicht. Sie sind voller Antioxidantien. Blaubeeren und Erdbeeren kommen gleich. Lasst uns einen Regenbogen an Obst und Gemüse auf unseren Tellern anstreben. Abwechslung ist der Schlüssel zur Aufnahme einer Reihe von Nährstoffen. Und es macht unsere Mahlzeiten schmackhafter und ansprechender. Ich werde dafür sorgen, dass ich mich mit frischen Produkten eindecken werde. Der Einfachheit halber können wir auch gefrorene Optionen in Betracht ziehen. Das ist wahr. Gefrorenes Obst und Gemüse sind immer noch nahrhaft. Lassen Sie uns zu einem gesunden Ernährungsplan mit viel pflanzlicher Nahrung verpflichten. Absolut, Anna. Auf eine lebendige und nahrhafte Ernährung. Prost, John. Lasst uns unseren Körper mit den Gütern der Natur nähren. Lektion 3. Möchtest du einkaufen gehen? Möchtest du noch ein paar Klamotten einkaufen gehen? Sicher, wir können in verschiedenen Geschäften nach bequemeren Klamotten suchen. Klingt nach einem Plan. Lass uns auf ein Einkaufsabenteuer gehen. Ich bin begeistert. Vielleicht entdecken wir auch tolle Angebote. Und wer weiß, vielleicht finden wir einige Unikate. Das ist der unterhaltsame Teil des Einkaufens, die unerwarteten Schätze. Achten wir darauf, Komfort und Stil zu priorisieren. Absolut, bei beiden gibt es keine Kompromisse. Und vielleicht können wir uns danach ein gutes Essen gönnen. Das klingt nach einer perfekten Art, unseren Einkaufsbummel zu beenden. Lass uns gehen, Anna. Zeit, ein paar bequeme und stylische Outfits zu finden.
Ich bin direkt hinter dir, John. Lass uns diese bequemen Klamotten rocken. Auf geht's, auf ein Shoppingabenteuer. Lektion 4. Es ist faszinierend, verschiedene Denkweisen zu sehen. Anna, es ist faszinierend, verschiedene Denkweisen zu sehen. Wir lernen und wachsen durch unterschiedliche Sichtweisen. Es stellt unsere eigenen Überzeugungen in Frage und erweitert unseren Horizont. Absolut. Es erweitert unser Verständnis der Welt. Es ist, als würde man ein Puzzle mit einzigartigen Teilen zusammensetzen. Jede Perspektive fügt dem Puzzle ein neues Stück hinzu. Und je mehr Teile wir haben, desto klarer wird das Bild. Es fördert Empathie und Verständnis. Wir wissen, dass es mehr als eine Art gibt, Dinge zu sehen. Und es hilft uns, die Schönheit der Vielfalt zu schätzen. Es erinnert uns ständig daran, wie viel wir voneinander lernen können. Deshalb ist es so wichtig, unterschiedliche Perspektiven einzunehmen. Wir sollten uns immer bemühen, offen für neue Ideen zu sein. Absolut, John. Lassen Sie uns weiterhin den Reichtum verschiedener Perspektiven nutzen. Aufzulernen, zu wachsen und neue Sichtweisen anzunehmen. Lektion 5. Irgendwelche Tipps für effektives Networking? Bleib ruhig und finde Gemeinsamkeiten. Irgendwelche Tipps für effektives Networking? Absolut. Ein Tipp ist, sich wirklich für andere zu interessieren. Also aktiv zuhören und Fragen stellen? Ja, es zeigt, dass Sie Ihre Perspektive schätzen. Das ergibt Sinn. Echte Verbindungen aufbauen. Ein weiterer Tipp ist, selbstbewusst und aufgeschlossen zu sein. Also, ein positives und freundliches Auftreten beibehalten? Genau. Es trägt dazu bei, eine einladende Atmosphäre zu schaffen. Wie wäre es, einen unvergesslichen Eindruck zu hinterlassen? Seien Sie authentisch und zeigen Sie Ihre einzigartigen Eigenschaften. Also, meine Stärken und Leidenschaften hervorheben? Ja, es hilft den Leuten, sich an dich und deine Interessen zu erinnern. Irgendwelche anderen Tipps, die du teilen kannst? Folgen Sie Netzwerkveranstaltungen, um in Verbindung zu bleiben. Also, eine freundliche E-Mail oder Nachricht senden? Absolut. Es zeigt, dass Sie die Verbindung schätzen, die Sie hergestellt haben. Ich werde diese Tipps bei meiner nächsten Gelegenheit zum Netzwerken im Hinterkopf behalten. Du schaffst das, John. Stellen Sie echte Verbindungen her und glänzen Sie. Danke, Anna. Auf effektives Networking und sinnvolle Verbindungen. Prost, John. Mögen Ihre Netzwerkbemühungen fruchtbar sein. Lektion 6. Wir könnten den Großeinkauf von gemeinsam genutzten Materialien in Betracht ziehen. Gute Idee. Wir könnten Großeinkäufe für gemeinsam genutzte Materialien in Betracht ziehen. Das ist eine clevere Methode, um Geld und Ressourcen zu sparen. Außerdem stellt es sicher, dass wir genug Vorräte für alle haben. Wir können unsere Ressourcen bündeln und die Kosten teilen. Es ist effizient und bequem für alle Beteiligten. Wir sollten eine Liste der Artikel erstellen, die wir benötigen. Und dann suchen Sie nach den besten Angeboten für Großeinkäufe. Vergleichsshopping kann uns helfen, das beste Preis-Leistungs-Verhältnis zu erzielen. Lassen Sie uns auch den benötigten Speicherplatz berücksichtigen. Es stimmt, wir müssen sicherstellen, dass wir genug Platz haben. Vielleicht können wir einen gemeinsamen Lagerbereich ausweisen. Das ist eine gute Idee. Das hält alles organisiert. Und macht es für jeden einfach, auf die Materialien zuzugreifen.
Lassen Sie uns das mit dem Rest der Gruppe besprechen. Und sehen Sie, ob Sie mit der Idee des Großeinkaufs einverstanden sind. Zusammenarbeit ist der Schlüssel, damit es funktioniert. Ich freue mich, dass wir vorausschauend denken, Anna. Gemeinsam können wir unsere Ressourcen weiter ausschöpfen. Absolut, Anna. Auf intelligentes und effizientes Ressourcenmanagement. Prost, John. Machen wir das Beste aus unseren gemeinsam genutzten Materialien. Lektion 7. Südamerika bietet eine Reihe von Möglichkeiten. Was die Unterkunftsmöglichkeiten angeht, so bietet Südamerika eine Reihe von Möglichkeiten. Das stimmt, von Luxushotels bis hin zu preisgünstigen Hostels. Wir könnten auch Ferienwohnungen oder Gästehäuser in Betracht ziehen. Und vergessen Sie nicht die Ökolodges und Campingplätze. Es ist großartig, dass es Optionen für jedes Budget und jede Präferenz gibt. Absolut, Sie können etwas finden, das Ihren Bedürfnissen entspricht. Ich habe gehört, dass der Aufenthalt in lokalen Gastfamilien ein einzigartiges kulturelles Erlebnis bieten kann. Ja, es ist eine Gelegenheit, in die lokale Gemeinschaft einzutauchen. Und die Aussicht von Berghütten oder Strandresorts kann atemberaubend sein. Die vielfältigen Landschaften Südamerikas bieten atemberaubende Unterkunftsmöglichkeiten. Es ist aufregend, so viele Möglichkeiten zum Erkunden zu haben. Wir können unsere Unterkunft an unsere Reiseziele anpassen. Ob Abenteuer, Entspannung oder kulturelles Eintauchen. Lassen Sie uns einige Nachforschungen anstellen, um die besten Optionen für unsere Reise zu finden. Einverstanden, Anna. Finden wir die perfekte Unterkunft und sorgen Sie für unvergessliche Erinnerungen. Prost, die unglaublichen Unterkunftsmöglichkeiten Südamerikas zu entdecken. Lektion 8. Ich habe angefangen, regelmäßig Sport zu treiben. Ich fing an, regelmäßig Sport zu treiben. Das ist fantastisch. Welche Art von Übungen machst du? Ich bin gelaufen und habe Gewichtheben gemacht. Das ist eine großartige Kombination für die allgemeine Fitness. Es hat definitiv mein Energieniveau erhöht. Das ist wunderbar zu hören. Irgendwelche anderen Änderungen? Ich habe auch mehr Obst und Gemüse gegessen. Das ist eine kluge Wahl für eine gesunde Ernährung. Ich habe auch einen Unterschied in meiner Verdauung festgestellt. Der Verzehr nahrhafter Lebensmittel kann Wunder für Ihren Körper bewirken. Absolut. Es geht nur darum, auf uns selbst aufzupassen. Hast du noch andere Gesundheitsgewohnheiten übernommen? Ich habe Schlaf und ausreichend Ruhe eingeräumt. Das ist wichtig für Ihr allgemeines Wohlbefinden. Es ist erstaunlich, wie kleine Änderungen einen großen Unterschied machen können. Definitiv. Mach weiter so, John. Danke, Anna. Auf einen gesünderen und glücklicheren Lebensstil. Prost auf deine Gesundheit und dein Wohlbefinden, John. Lektion 9. Was ist, wenn ich Fehler mache? Lerne im Laufe der Zeit. Was ist, wenn ich Fehler mache? Fehler sind Teil des Lernprozesses, John. Aber was ist, wenn ich Dinge vermassle? Keine Sorge, Fehler helfen uns zu wachsen und uns zu verbessern. Ich habe Angst, töricht auszusehen. Denken Sie daran, dass jeder Fehler macht, auch Experten. Wie überwinde ich die Angst davor, Fehler zu machen? Nehmen Sie eine wachstumsorientierte Denkweise an und seien Sie nett zu sich selbst. Also ist es okay, aus Misserfolgen zu lernen? Absolut. Misserfolge führen zu wertvollen Lektionen. Ich denke,
Es ist besser zu versuchen und zu scheitern, es ist gar nicht zu versuchen. Das ist der Geist, John. Gehen Sie kalkulierte Risiken ein. Daran werde ich mich erinnern. Lernen bedeutet, Risiken einzugehen. Und vergiss nicht, wir sind alle hier, um uns gegenseitig zu unterstützen. Danke, Anna. Ich fühle mich jetzt selbstbewusster. Du schaffst das, John. Fehler sind Sprungbretter zum Erfolg. Ich schätze deine Ermutigung, Anna. Lasst uns die Reise annehmen. Prost, zu lernen, zu wachsen und unsere Fehler anzunehmen. Lektion 10. Es gibt mehrere Restaurants und Cafés. Ja, es gibt mehrere Restaurants und Cafés im Terminal. Das ist großartig. Dann werden wir nicht hungern. Ich habe gehört, dass sie eine Vielzahl von Küchen zur Auswahl haben. Das ist aufregend. Ich liebe es, verschiedene Geschmacksrichtungen zu entdecken. Wir können lokale Spezialitäten probieren oder etwas Vertrautes probieren. Es macht immer Spaß, auf Reisen etwas Neues auszuprobieren. Und wenn wir es eilig haben, können wir schnell einen Happen essen. Bequemlichkeit ist wichtig, besonders wenn Sie einen Flug erwischen. Ich hoffe, Sie haben auch vegetarische Optionen. Ich bin mir sicher, dass Sie das tun werden. Vegetarische Gerichte werden immer häufiger. Das ist eine Erleichterung. Es ist schön, wenn man seinen Ernährungspräferenzen Rechnung trägt. Absolut. Das macht es viel einfacher, auswärts zu essen. Ich kann mir schon vorstellen, ein Essen mit Blick auf die Landebahn zu genießen. Das klingt nach einem unvergesslichen Erlebnis. Lassen Sie uns unbedingt die Food-Szene am Terminal erkunden. Definitiv, John. Lassen Sie uns vor dem Start unsere Geschmacksknospen befriedigen. Auf köstliche Flughafenrestaurants und kulinarische Abenteuer. Prost, John. Guten Appetit und gute Reise. Lektion 11. Es ist ein wunderschöner Tag. Hi, es ist ein wunderschöner Tag, nicht wahr? Ja, ist es. Perfektes Wetter, um draußen zu genießen. Gehst du einkaufen? Ja, ich muss ein paar Dinge abholen. Vergessen Sie nicht, frisches Obst und Gemüse mitzunehmen. Definitiv, sie stehen auf meiner Liste. Hast du irgendwelche speziellen Rezepte, die du machen willst? Ich denke darüber nach, einen leckeren Salat zuzubereiten. Das klingt erfrischend. Irgendwelche geheimen Zutaten? Nun, eine Prise Feta-Käse verleiht immer eine nette Note. Lecker. Kann ich zum Abendessen vorbeikommen? Klar, du bist immer willkommen, John. Großartig. Ich bringe etwas Nachtisch mit, um das Essen abzurunden. Das ist nett von dir. Ich freue mich darauf. Ich auch. Wir sehen uns im Supermarkt. Wir sehen uns dort, John. Viel Spaß beim Einkaufen. Danke, Anna. Hab einen wundervollen Tag. Du auch, John. Genieß den Sonnenschein. Lektion 12. Es gibt dir ein Gefühl der Dringlichkeit. Das ist klug. Das gibt dir ein Gefühl der Dringlichkeit, oder? Absolut. Das Setzen von Fristen hilft mir, konzentriert zu bleiben. Es ist erstaunlich, wie ein wenig Druck die Produktivität steigern kann. Termine schaffen Zielstrebigkeit und Motivation. Sie helfen uns, Aufgaben zu priorisieren und unsere Zeit effektiv zu verwalten. Außerdem sorgt die Einhaltung einer Frist für ein Erfolgserlebnis.
Es ist erfreulich, Fortschritte zu sehen und Projekte pünktlich abzuschließen. Ohne Termine können Aufgaben andauern und überwältigend werden. Ich stimme zu. Ein Zeitplan sorgt dafür, dass die Dinge voranschreiten. Es hilft auch bei der Planung und Koordination mit anderen. Termine können schwierig sein, aber sie zwingen uns, unser Bestes zu geben. Sie sorgen für Struktur und halten uns zur Rechenschaft. Lassen Sie uns also Termine einhalten und Dinge in die Tat umsetzen. Absolut, John. Setzen wir Termine und erreichen wir unsere Ziele. Prost, produktiv zu sein und unsere Termine einzuhalten. Prost, John. Hier geht es darum, die Dinge pünktlich zu erledigen. Lektion 13. Es ist ein Bereich, in dem wir uns verbessern können. Das ist ein Bereich, in dem wir uns verbessern können. Einverstanden. Wir sollten wertvolle und ansprechende Inhalte erstellen. Wie können wir unsere Inhalte wertvoller machen? Wir können nützliche Informationen und praktische Tipps geben. Das ist eine gute Idee. Die Leute schätzen umsetzbare Ratschläge. Wir sollten auch die Interessen und Bedürfnisse unseres Publikums berücksichtigen. Definitiv. Es ist wichtig, Inhalte an ihre Vorlieben anzupassen. Und wir können es ansprechend gestalten, indem wir Bilder und Storytelling verwenden. Durch das Hinzufügen von Bildern wird es ansprechender und einprägsamer. Wir können auch Interaktion und Konversation fördern. Das ist wahr. Die Interaktion mit unserem Publikum schafft eine Verbindung. Konzentrieren wir uns bei der Erstellung von Inhalten auf Qualität statt Quantität. Ich stimme zu. Es ist besser, weniger, aber wirkungsvolle Stücke zu haben. Und wir können immer aus Feedback lernen und uns anpassen. Kontinuierliche Verbesserung ist bei der Erstellung von Inhalten unerlässlich. Gemeinsam können wir Inhalte erstellen, die bei anderen Anklang finden. Absolut, Anna. Lasst uns nach wertvollen und ansprechenden Inhalten streben. Prost auf die Erstellung von Inhalten, die einen Unterschied machen. Prost, Anna. Auf Inhalte, die informieren und inspirieren. Lektion 14. Ich schicke dir heute noch eine Liste potenzieller Hotels. Absolut. Ich schicke Ihnen heute noch eine Liste potenzieller Hotels. Das klingt großartig, John. Danke. Kein Problem. Ich werde sicherstellen, dass ich verschiedene Optionen einschließe. Es wäre hilfreich, eine Reihe von Preisen zu haben. Ich werde das im Hinterkopf behalten und erschwingliche Optionen finden. Außerdem wäre es praktisch, wenn sie in der Nähe des Stadtzentrums liegen. Ich verstehe. Der Standort ist ein wichtiger Faktor. Gibt es besondere Annehmlichkeiten, nach denen wir suchen sollten? Lassen Sie uns kostenloses WLAN und Frühstück priorisieren. Gute Idee. Diese sind für einen angenehmen Aufenthalt unerlässlich. Ich werde ein bisschen recherchieren und Hotels mit diesen Annehmlichkeiten finden. Ich weiß deine Mühe zu schätzen, John. Nochmals vielen Dank. Es ist mir eine Freude. Ich möchte sicher gehen, dass du eine tolle Reise hast. Ich freue mich darauf, die Optionen zu sehen, die Sie finden. Ich schicke dir die Liste heute noch. Bleib dran. Klingt gut, John. Ich freue mich darauf, es mir anzusehen. In Ordnung, Anna. Ich melde mich bald. Nochmals vielen Dank, John. Hab einen wundervollen Tag. Du auch, Anna. Mach's gut und bis bald. Lektion 15. Ich werde die Bewertungen überprüfen, bevor ich eine Entscheidung treffe. Das ist eine Idee, die Sinn macht.
Ich werde die Bewertungen überprüfen, bevor ich eine Entscheidung treffe. Gut gedacht, John. Bewertungen können uns wertvolle Einblicke geben. Es ist wichtig, von Leuten zu hören, die dort geblieben sind. Wir können etwas über die Servicequalität und Sauberkeit lernen. Genau. Wir möchten für ein angenehmes Erlebnis sorgen. Es ist auch hilfreich zu sehen, ob es allgemeine Beschwerden gibt. Auf diese Weise können wir uns potenzieller Probleme bewusst sein. Ich vertraue den Erfahrungen von Mitreisenden. Online-Bewertungen können eine hervorragende Informationsquelle sein. Lassen Sie uns sowohl positive als auch negative Rückmeldungen zur Kenntnis nehmen. Einverstanden. Wir werden alle Aspekte berücksichtigen, bevor wir eine Entscheidung treffen. Es ist beruhigend, eine gut informierte Wahl zu haben. Ich sammle alle notwendigen Informationen für uns. Danke, John. Ihre Gründlichkeit wird geschätzt. Es ist mir ein Vergnügen, Anna. Ich möchte, dass wir einen schönen Aufenthalt haben. Wir sind ein gutes Team, das immer aufeinander aufpasst. Absolut, Anna. Zusammen finden wir den perfekten Ort. Prost auf gründliche Recherchen und fundierte Entscheidungen. Prost, Anna. Auf eine fantastische Reise vor uns. Ich kann es kaum erwarten. Machen wir es unvergesslich, John. Lektion 16. Es ist höchste Zeit, dass wir uns auf die Erhaltung unseres Planeten konzentrieren. Es ist höchste Zeit, dass wir uns auf die Erhaltung unseres Planeten konzentrieren. Dem könnte ich nicht mehr zustimmen. Was sollten wir tun? Wir können damit beginnen, unseren CO2-Fußabdruck zu reduzieren. Das bedeutet, weniger Energie zu verbrauchen und Ressourcen zu schonen. Genau. Wir können auch Recycling und Wiederverwendung fördern. Und lassen Sie uns nachhaltige Praktiken und erneuerbare Energien unterstützen. Das Pflanzen von Bäumen und der Schutz natürlicher Lebensräume sind ebenfalls von entscheidender Bedeutung. Wir sollten das Bewusstsein dafür schärfen und auch andere aufklären. Absolut. Kleine Aktionen können einen großen Unterschied machen. Es ist wichtig, langfristig zu denken und Nachhaltigkeit zu priorisieren. Gemeinsam können wir eine grünere und gesündere Welt schaffen. Ich bin froh, dass wir auf derselben Wellenlänge sind, John. Ich auch, Anna. Lasst uns Verwalter unseres Planeten sein. Ein Hoch auf eine nachhaltige Zukunft für kommende Generationen. Prost, Anna. Auf die Erhaltung und den Schutz unseres Planeten. Lassen Sie uns etwas Positives bewirken, John. Wir können es schaffen. Lektion 17. Was sollten wir jetzt tun? Ich weiß, es ist so frustrierend. Was sollen wir jetzt tun? Lassen Sie uns einen Schritt zurücktreten und die Situation einschätzen. Wir sollten die Ursache des Problems identifizieren. Sobald wir das wissen, können wir Lösungen finden. Es ist wichtig, ruhig zu bleiben und rational zu denken. Bei Bedarf können wir auch Rat oder Unterstützung einholen. Eine Zusammenarbeit könnte uns helfen, eine Lösung zu finden. Lassen Sie uns das Problem in kleinere Teile zerlegen. Auf diese Weise wird es einfacher sein, jeden Aspekt anzugehen. Und vergessen wir nicht, positiv und beharrlich zu bleiben. Wir können aus dieser Erfahrung lernen und stärker werden. Gemeinsam werden wir einen Weg finden, diese Hürde zu überwinden. Ich glaube an unsere Fähigkeit, eine Lösung zu finden. Ich auch, John. Wir werden es herausfinden, Schritt für Schritt. Prost, euch den Herausforderungen zu stellen und Lösungen zu finden. Prost, John.
auf unsere Entschlossenheit und Widerstandsfähigkeit. Lassen Sie uns dieses Problem direkt angehen, Anna. Wir können es schaffen. Lektion 18. Haben Sie Biogetränke? Ich hole ein paar Nüsse und Trockenfrüchte. Haben Sie Biogetränke? Leider habe ich im Moment keine Biogetränke. Keine Sorge. Wir können welche im Supermarkt finden. Das klingt nach einem Plan. Schauen wir uns unbedingt die Etiketten an. Absolut. Wir wollen die gesünderen Optionen wählen. Biogetränke sind eine bessere Wahl für unser Wohlbefinden. Außerdem sind sie auch besser für die Umwelt. Ich füge es der Einkaufsliste hinzu. Danke, dass du mich daran erinnert hast. Du bist willkommen. Es ist immer gut, sich unserer Entscheidungen bewusst zu sein. Definitiv. Kleine Veränderungen können zu einem gesünderen Lebensstil führen. Und es ist schön, ein paar nahrhafte Snacks zur Hand zu haben. Ich stimme zu. Nüsse und Trockenfrüchte sind ein sättigender Snack. Okay, lass uns in den Laden gehen und holen, was wir brauchen. Klingt nach einem Plan, John. Lass uns gehen. Ich freue mich auf einen gesunden Snack mit dir, Anna. Ich auch, John. Treffen wir kluge und leckere Entscheidungen. Prost auf gute Gesundheit und genussvolle Snacks. Prost, John. Auf Biogetränke und nahrhafte Häppchen. Lass uns einen leckeren und nahrhaften Tag daraus machen, Anna. Lektion 19. Nimmst du Kunstunterricht, Anna? Nimmst du Kunstunterricht, Anna? Nein, ich bin Autodidakt. Ich male nur zum Spaß. Das ist beeindruckend. Du hast ein Naturtalent. Danke, John. Das ist ein Hobby, das mir Spaß macht. Haben Sie darüber nachgedacht, formellen Unterricht zu nehmen? Ich habe darüber nachgedacht, aber ich bevorzuge die Freiheit, auf eigene Faust zu Das erkunden. ergibt Sinn. Es ist toll, kreative Freiheit zu haben. Außerdem finde ich Freude am Prozess der Selbstdarstellung. Kunst ist eine wunderbare Art, sich auszudrücken. Absolut. Für mich ist es auch eine Form der Entspannung. Das ist fantastisch. Pflegen Sie weiter Ihre Leidenschaft. Das werde ich, John. Das bringt mir Glück und Erfüllung. Ich bewundere dein Engagement für dein Handwerk. Danke, John. Das bedeutet mir sehr viel. Ein Hoch auf Kreativität und viel Spaß bei dem, was wir lieben. Prost, John. Auf das Malen zum Spaß und zur Selbstdarstellung. Lass deiner Fantasie freien Lauf, Anna. Viel Spaß beim Malen. Lektion 20. Wie sollten wir es analysieren? Das ist eine tolle Idee. Wenn wir die Daten haben, wie sollten wir sie analysieren? Wir können damit beginnen, die Daten in Kategorien zu organisieren. Die Kategorisierung wird es einfacher machen, Muster zu identifizieren. Dann können wir Diagramme oder Grafiken verwenden, um die Daten zu visualisieren. Visuelle Darstellungen können uns helfen, Trends schnell zu erkennen. Wir sollten auch wichtige Kennzahlen und Statistiken berechnen. Auf diese Weise können wir aus den Zahlen tiefere Erkenntnisse gewinnen. Wir können Daten im Laufe der Zeit oder zwischen verschiedenen Gruppen vergleichen. Vergleiche bieten eine breitere Perspektive. Und vergessen wir nicht, nach Ausreißern oder Anomalien zu suchen. Diese können uns auch wertvolle Informationen geben.
Wir sollten unseren Analyseprozess dokumentieren, damit wir später darauf zurückgreifen können. Guter Punkt. Es ist wichtig, eine klare Methodik zu haben. Und lassen Sie uns zusammenarbeiten und unsere Ergebnisse gemeinsam besprechen. Teamwork und unterschiedliche Perspektiven können die Analyse verbessern. Ich freue mich darauf, in die Daten einzutauchen und Erkenntnisse zu gewinnen. Ich auch, Anna. Machen wir das Beste aus den Informationen. Prost auf gründliche Analysen und aussagekräftige Entdeckungen. Prost, Anna. Auf zum Extrahieren von Wissen aus den Daten. Lassen Sie uns mit Präzision und Neugier analysieren, John. Lektion 21. Worauf sollten wir uns Ihrer Meinung nach konzentrieren? Worauf sollten wir uns Ihrer Meinung nach konzentrieren, wenn es um digitale Werbung geht, Anna? Beginnen wir mit der Identifizierung unserer Zielgruppe. Wenn wir unser Publikum kennen, können wir unsere Botschaft besser anpassen. Wir sollten auch die Plattformen berücksichtigen, die Sie häufig besuchen. Auf diese Weise können wir sie effektiv erreichen. Die Erstellung ansprechender und visuell ansprechender Inhalte ist von entscheidender Bedeutung. Auffällige Inhalte können im digitalen Raum Aufmerksamkeit erregen. Wir sollten unsere Anzeigen auch für Mobile-Geräte optimieren. Die Mobile-Nutzung nimmt zu, daher ist es wichtig, mobilfreundlich zu sein. Das Verfolgen und Analysieren von Daten zur Messung des Erfolgs unserer Kampagne ist von entscheidender Bedeutung. Datengestützte Erkenntnisse helfen uns dabei, fundierte Entscheidungen zu treffen. Bleiben wir über die neuesten Trends im digitalen Marketing auf dem Laufenden. Wenn wir mit den Trends Schritt halten, können wir der Konkurrenz immer einen Schritt voraus sein. Und vergessen Sie nicht die Macht der Social-Media-Werbung. Social-Media-Plattformen bieten enorme Möglichkeiten, unser Publikum zu erreichen. Gemeinsam werden wir eine starke digitale Werbestrategie entwickeln. Ich bin zuversichtlich, dass unser Ansatz zu positiven Ergebnissen führen wird. Ein Hoch auf effektive digitale Werbung und das Erreichen unserer Ziele. Prost, Anna! Auf eine erfolgreiche Reise zum digitalen Marketing. Lassen Sie uns in der digitalen Welt etwas bewirken, John. Lektion 22. Der Flug hatte eine Stunde Verspätung. Oh nein, der Flug hatte eine Stunde Verspätung. Das ist bedauerlich. Ja, wir müssen warten. Nun, zumindest haben wir jetzt etwas mehr Zeit. Es stimmt, wir können einen Kaffee trinken und uns entspannen. Oder vielleicht erkunden Sie die Geschäfte am Flughafen. Das könnte ein guter Zeitvertreib sein. Machen wir das Beste aus dieser unerwarteten Verzögerung. Absolut. Positiv zu bleiben ist der Schlüssel. Und wer weiß, vielleicht führt die Verspätung zu interessanten Gesprächen mit Mitreisenden. Das stimmt, es ist eine Gelegenheit, neue Leute kennenzulernen. Wir werden das Beste aus dieser Situation machen, Anna. Definitiv, John. Unsere Reise wird weitergehen, nur etwas später als geplant. Geduld ist eine Tugend, und davon haben wir reichlich. Das ist der Geist, John. Lassen Sie uns das Warten annehmen und die Reise genießen. Wir wollen das Beste aus unerwarteten Verzögerungen herausholen. Lektion 23. Ich liebe auch den lokalen Markt. Oh, ich liebe auch den lokalen Markt. Sie haben Obst und Gemüse von so guter Qualität. Ich stimme zu, John. Die Frische ist unschlagbar. Es ist immer eine Freude, lokale Landwirte zu unterstützen. Und die Vielfalt der Produkte ist unglaublich. Ich erkunde gerne verschiedene Obst- und Gemüsesorten. Es ist eine großartige Möglichkeit,
neue Geschmacksrichtungen zu entdecken. Außerdem sind die Preise normalerweise angemessen. Das ist wahr. Das ist eine Win-Win-Situation. Das Einkaufen auf dem lokalen Markt fühlt sich auch persönlicher an. Absolut. Sie können mit den Anbietern interagieren. Und sie geben oft hilfreiche Kochtipps. Es ist auch ein wunderbares Gemeinschaftserlebnis. Ich verlasse den Markt immer zufrieden. Ich auch, John. Das ist ein Highlight meiner Woche. Ein Hoch auf den lokalen Markt und frische, köstliche Produkte. Prost, John. Auf die Unterstützung lokaler Landwirte und eine gesunde Ernährung. Lass uns die Aromen genießen und die Güte annehmen, Anna. Lektion 24. Um wie viel Uhr geht das Boarding? Gleich um die Ecke? Das ist praktisch. Um wie viel Uhr geht das Boarding? Das Boarding ist um 14 Uhr und 30 Minuten. Wir haben viel Zeit. Perfekt. Wir können uns einen schnellen Snack holen, bevor wir an Bord gehen. Ich habe Lust auf Pommes. Wie steht's mit dir? Pommes klingen gut. Suchen wir uns einen Ort in der Nähe. Gleich die Straße runter gibt es einen Burgerladen. Großartig. Lass uns dorthin gehen und unser Verlangen stillen. Ich hoffe, Sie haben knusprige, goldene Pommes. Ich bin mir sicher, dass sie das tun. Sie sind bekannt für ihre Pommes. Ich kann die Köstlichkeit schon schmecken. Ich werde schon hungrig, wenn ich nur daran denke. Machen wir es zu einem leckeren Leckerbissen vor dem Flug. Einverstanden. Pommes und gute Gesellschaft, die perfekte Kombination. Prost, unser Verlangen zu stillen und den Moment zu genießen. Prost, Anna. Auf leckere Pommes und tolle Abenteuer. Lass uns jeden Bissen genießen und genießen, John. Lektion 25. Bist du schon einmal alleine gereist? Bist du schon einmal alleine gereist? Eigentlich habe ich das. Es war eine berauschende Erfahrung. Das klingt unglaublich. Wo bist du hingegangen? Ich bin mit dem Rucksack durch Südostasien gereist. Wow, das muss ein ziemliches Abenteuer gewesen sein. Das war es. Ich habe unterwegs so viele interessante Leute getroffen. Hast du dich sicher gefühlt, alleine zu reisen? Ja, ich habe Vorsichtsmaßnahmen getroffen und meinen Instinkten vertraut. Das ist wichtig. Wie sind Sie mit den Herausforderungen umgegangen? Es hat mich gelehrt, einfallsreich und anpassungsfähig zu sein. Ich bewundere deinen Mut, die Welt auf eigene Faust zu erkunden. Danke, John. Es war eine Reise der Selbstfindung. Ich kann mir nur vorstellen, welche Erinnerungen du gemacht hast. Es ist eine Erfahrung, die ich für immer schätzen werde. Prost, alleine zu reisen und neue Horizonte zu entdecken. Prost, John. Auf zum Verlassen unserer Komfortzonen. Lasst uns weiterhin nach Abenteuern suchen und unsere Perspektiven erweitern. Absolut, John. Abenteuer erwarten uns da draußen.